Das erste Los aus der Ziehung wird das Ultra-Mikrofasertuch Trockenwunder von der Firma All Clear gewinnen. Das zweite Los den 50-Euro-Gutschein für Pulverbeschichtung bei der Firma Torva, die ebenfalls beim Treffen vor Ort sein werden. So, nun schauen wir, wer gewinnt. Das Trockenwunder geht an den Marcel Schäfer. Und der 50-Euro-Gutschein an die Jenny Seibert. Herzlichen Glückwunsch!